Jetzt ist er bei uns mit dem fünfjährigen Sohn des Cola, Zero, Lando S und Granos. Hengst allerdings nicht gekört, hier ist Colando. Einsprung wie der andere, ganz viel Abdruck, Schnellkraft, Übersicht, Grundvorsicht. Lukas, mit dem wird die gesamte Südoldenburger Springreiter-Prominenz in diesem Jahr noch so ein ums andere Mal das Nachsehen haben. Seien Sie etwas vorsichtig und gefühlvoll. Wie gesagt, er ist grün und jung, aber hat ganz, ganz viel Qualität. Das war der Sohn des Cola, Zero. Das war Colando mit Lukas Czibilski.